Speicher genug frei auf dem Gerät? Ja, ja. Gut. Halt drauf. Ah, das ist schon klassisch so, ne? Sieht doch echt klasse. gut aus. Laut Navi jetzt Gerardshof genau zu unserer Rechten. Genau. Da wo es noch am Boden so qualmt. Genau, ja. Wenn man dann noch mal kurz nass. Jo. Aufpassen. Ja. Richtig mal für die unteren Schlauch. Ich hoffe, dass es nicht hart. Da war wieder einer, ne? Ja, ja, das sind mehrere. Aufpassen. Ach, da sind Platten draußen geflogen. Oh, da war ein Blitz. Genau vorne dran, ne? Au, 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 au. Ich frag mich, ob ich den drauf hab.